Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem hinweisen, das nicht ignoriert werden sollte. Oftmals sind es Ablagerungen oder Verschmutzungen im Inneren, die diese Geräusche verursachen. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu ernsthaften Schäden führen, die teurer in der Reparatur sind. Für diese Reparatur benötigst du ein paar Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Pinsel zur Reinigung, ein weiches Tuch und eventuell etwas Isopropylalkohol zur gründlichen Reinigung. Zuerst solltest du sicherstellen, dass die Thermomix TM31 vom Stromnetz getrennt ist. Öffne die Geräteabdeckung vorsichtig, indem du die Schrauben auf der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort abzulegen, damit du sie später wiederfindest. Wenn die Abdeckung entfernt ist, siehst du den Motor und die Platte. Überprüfe den Motor auf Verschmutzungen oder Ablagerungen, die das Geräusch verursachen könnten. Um den Motor zu reinigen, ziehe vorsichtig die Kabel ab, achte darauf, keine Stecker oder Anschlüsse zu beschädigen. Reinige den Motor mit dem Pinsel und dem Isopropylalkohol, um sicherzustellen, dass alle Rückstände entfernt werden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem die Reinigung abgeschlossen ist, setze die Kabel wieder ein und stelle sicher, dass alles fest sitzt. Nun kannst du die Abdeckung wieder aufsetzen und die Schrauben sicher anbringen. Achte darauf, dass du nicht zu fest anziehst, um die Abdeckung nicht zu beschädigen. Überprüfe abschließend, ob deine Thermomix TM31 wieder einwandfrei funktioniert und keine komischen Geräusche mehr macht. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, solltest du deine Thermomix regelmäßig reinigen und darauf achten, dass keine Lebensmittelreste im Inneren verbleiben. Lagere das Gerät an einem trockenen Ort, um Schimmelbildung zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.